Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier mit dem Trevor ja in der letzten Folge in Sandy Shore gelandet und jetzt machen wir weiter mit der nächsten Mission. Wir haben ja, glaube ich, gesagt, ich bin mir aber auch nicht mehr ganz sicher, weil das ist schon ein Weile her, als ich das letzte Mal aufgenommen habe. Wir gehen hier zum D, genau, zum Devin gehen wir runter. Und das machen wir jetzt auch. Wir nehmen aber am besten schnell den Flüger dort runter, weil sonst geht es Ewigkeiten, bis wir dort unten ankommen. So, da fliegen wir halt wieder runter. Wir sind zwar erst gerade vor kurzem mit dem gelandet. Der Flüger steht jetzt halt anders, weil ich halt in der Zwischenzeit natürlich auch nicht mehr gegamet habe oder auch aus dem Game rausgegangen bin. Und dann nachher jetzt wieder das Game frisch geladen habe. Und darum steht jetzt der Flüger so ein Anruf von der Patricia. Den haben wir, glaube ich, das letzte Mal schon gehabt. Bin mir gar nicht sicher. Mrs. Madrazo. Trevor, oh, I miss you. All you boys. Miss you too. I can't speak for the other boys. You're such good friends. It's a bit more complicated than that. Actually, Michael and I, not speaking. Old friendships cannot be replaced. Hey, how are you? Is Martin looking after you? He's here. I've got to go. Okay, oder ist das jetzt einfach. Das war ein anderer Anruf gewesen, glaube ich, das letzte Mal. Letztes Mal war es, glaube ich, anders gewesen, bin mir gar nicht sicher. Wenn ich jetzt wieder aus dem Flüger rausgumpe, habe ich einen Fallschirm? Ich weiß es nicht. Ja, aber wir fliegen jetzt mal runter zum Devin und dann sehen wir es dann gerade. Gut, also wir sind jetzt hier kurz vor dem Mission-Marker. Gumpen mal raus. Ja, wir haben den Fallschirm, sehr gut. Schon gemeint. Das wäre jetzt relativ blöd gewesen, wenn wir keinen gehabt hätten. So. Perfekt. Und saubere Landung. Und dann starten wir da mal die Mission. Lamar Davis, what's up? I'm part of the team. That's what's up. Team? I don't do teams. Devin West is car still a team? The one Frank's running. Oh yeah, that one. Hey, look, I boosted the ride. I'm about to meet your boy Franklin, and I need your ass to pick up the packer, meet us outside the garage, and we taking these motherfuckers up to Paleto Bay. All right, buddy. Fine. That's a long trip. Okay. Wir switchen zum Franklin wahrscheinlich, nehme ich mal an. Ja, voll. Und wir müssen jetzt wieder Autos klauen. Hol den Wagen, okay. Also da fahren wir einfach schnell kurz zu dem Punkt her. Ja, ich weiss, glaube ich, welche Mission das ist. Das ist da, wo wir den LKW müssen verfolgen müssen. Wo irgendwie so ein paar Autos aufgeladen. Oh, und der Fahrer. Ja, noch verwünscht. Und der andere fährt auch noch schön über den Teppich hinein. Ups, sorry, Lady. Also gut, wir fahren mal zu dem Punkt her und dann schauen wir dann, was dort für eine Sequenz kommt. Gut, da ist der Lamar und wir müssen jetzt so mit dem Wagen fahren. Was ist das für ein Auto? Ja, das ist die Mission. That's some shady ass shit. Be careful. Line it up on the truck. Perfekt. Boss man's happy. Then we'll get moving. This old bust ass nigga ain't no boss. Enough, nigga. Get your ass in the truck. Let's go. Senora Freeway, past Paleto Bay. Kuschelig, hä? Also jetzt müssen wir an den Übergabeort fahren. Das sind jetzt die Autos, die wir geklaut haben. Oder, ja, sind, glaub ich, alle, hä? Oder haben wir den grössten Teil? Der rote Spider dort vorne, oder was das für ein ist, kommt mir jetzt also gar nicht bekannt vor. Oder vielleicht habe ich es schon wieder vergessen. Wow! Und ja, wir sehen, das sind 12 Kilometer, die wir fahren. Also es geht eine Weile, bis wir dort sind. Darum würde ich mal sagen, wir springen mal dort vorne, bis wir an dem Übergabeort angekommen sind. Okay, also wir kriegen jetzt einfach so Schmier rüber. Es ist jetzt lange nicht passiert. Ich denke, das passiert wirklich gar nicht mehr, weil die Mission ist mir irgendwie gar nicht mehr so im Kopf geblieben. Wenn man auf die Kinokamera umschaut oder können zu der Kinokamera. Aber das wird jetzt einfach schwierig zum Fahren. Ja, besser nicht. Sonst fahre ich noch wieder in das Auto rein und mache wieder alles kaputt. Also wir haben jetzt auch Schmier bekommen, 2 Sterne, hinter uns ist ein Cop. Ah, Franklin, wäre mal froh, wenn du ein bisschen Gas geben noch. Wieso hat das Auto keine Frontscheibe mehr? Wieso ist das so kaputt? Hure komisch. Gut, ich bin schon irgendwo drin gefahren, also ein paar Mal schon, aber dass gerade das Auto dort oben auch noch so kaputt ist. Okay, jetzt switchen wir zu Franklin. Und jetzt können wir da ballern. Oh! Shit! Alter, was macht das Auto? Da wieder ein bisschen Nagelbretter streuen. Genau, nice. Den schiessen wir ab. Holy shit! Wow! Gut, der hat's genommen. Der hat's auch genommen. Geil. Hä, hey, das Auto. Das Auto ist urgeil. Ich werde das auch haben. Wow, dreht sich wie ein Beyblade, Mann. Sieht so aus, dass das das letzte Auto war. Ja, jetzt haben wir sie verloren. Hello. Hey, it's Franklin. Franklin Clinton. Mr. Clinton, sure, for the record, this falls under attorney-client privilege. We got that shipment, you know? Cops was all over it, but we lost it. Where exactly you Holy shit. Procopio truck stop, get here soon. The lawyer chick's up at the Procopio truck stop. Folge dem Laster, okay. Was macht der jetzt? Kehrt er da oder was? Hey, I'ma speak to the legal counsel woman. Get us paid. Ah nein. Da vorne müssen wir sie treffen, hä? Hello, Franklin. Yeah, where Devin at? Somewhere meditating or ripping somebody off? In light of the drama your efforts caused, we felt it was not perhaps the best idea for you two to be seen together for a while. Where's the money? Mr. Weston is one of the most brilliant investors the world has ever known. He's obviously a maverick, but he's also rigorous in his research. Yeah, he may be brilliant. Look, let me be the first to tell you. He ain't gonna fall in love with your ass. Now where the fuck is my money? The best thing that could have happened to you in this situation has happened. He is going to hold your money, invest it in his Alpha Fund, and make the funds available to you at a time as the transfer will not induce any undue attention. Which is a polite way of saying I'm getting robbed? Are you fucking kidding me? That is a short-sighted and frankly immature way of seeing things, Mr. Clinton. Let's go. I boost cars and pop motherfuckers. Maturity is not really my fucking thing. Gut, also, wir werden immer noch nicht bezahlt. Gehen hier mal auf erweitert. Silber, wie immer natürlich, Missionszeit, okay. Der Rest wäre nicht mal so schlecht gewesen. Also Gold wäre möglich gewesen, wenn ich einfach nur schneller gewesen wäre. Ja, also eben, wir kriegen immer noch keine Kohle über. Und ich bin froh, wenn dann nachher die Missionen mal fertig sind vom Devin. Dann wir noch am Lester an. Franklin. What's happening, Lester? Hey, look, you seen Michael? Man, the contact he set me up with is holding out on the payment, dawg. Huh. Let's see. His phone is offline. His credit cards aren't active. This is aberrant behavior. The last usage is for a flight to North Yankton. There was a signal from his cell back in Los Santos, but now nothing. Damn. Is he in the city, dog? Shit, he could be in trouble, huh? I don't know, but it's worth speaking to Trevor. Most likely he was with him in the Midwest. I'll get him to come see you. Shit, all right, homie. Look, send him to my aunt's crib, all right? Gut, also, eben, der macht sich mittlerweile auch ein bisschen Sorgen um den Michael, weil er sich nicht mehr meldet. Und jetzt haben wir auch eine neue Mission bekommen mit dem Franklin. Natürlich denke ich wieder in der City unten, oder? Sollen wir natürlich wieder alles runterfahren, nehme ich mal an. Genau, da unten müssen wir her. Und da haben wir noch so grüne Punkte, wo wir wahrscheinlich dann den Michael müssen suchen. Gras Geheimversteck, okay. Dann machen wir das sonst einfach gerade am besten in der nächsten Folge, weil ich kann mich auch nicht daran erinnern. Ich habe einfach die Story schon lange nicht mehr gespielt, ich merke es gerade richtig. Ja, aber da haben wir dann wieder ein bisschen etwas zu in der nächsten Folge, würde ich mal sagen, wir gehen dann da mal in das Geheimversteck und schauen mal, ob wir dann kann irgendwie den Michael befreien oder wenn er dort überhaupt ist, ich weiß es nicht, aber wir sehen es in der nächsten Folge. Und dann würde ich mal sagen, das wäre es gewesen. Und ja, wenn es euch gefällt, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, wie auch über ein Abo oder wenn ihr das Video teilen. Und wie gesagt, sonst sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.